Der Abend wird wunderschön, der schönste meines Lebens. Alles wird wunderschön, mein Anzug ist warm, aber bequem. Spritz, brennt schön, schön, gluck, gluck, schön, schön. Du warst ganz kurz unter dem Föhn, und jetzt lass ich mich verwöhnen. Ah, schön! Ich danke Ihnen, vielen Dank, um Schnauze halten. Wissen Sie, Céline Dion sitzt heute bei uns im Publikum. Sie ist fabelhaft, aber ich bin besser, lasst uns anfangen. You were my strength when I was weak. You were my voice when I couldn't speak. You were my own. Vielen Dank! Und? Wie war dein großer Abend? Es war... Ich finde einfach keine Worte, um ihn zu beschreiben. Schmubligong? Das trifft es nicht, aber ist nah dran. Lass es mich versuchen, so auszudrücken, dass du es verstehst. Stell dir vor, du bist high auf einem Rammstein-Konzert, während dich zwei Kerle in einem Toilettenhäuschen durchnimmt, das in der Sonne steht. Wow! Das klingt ehrlich gesagt ganz schön gut. Würde mir auch gefallen. Sind Sie der Vater des Jungen? Hören Sie zu, wegen dieses verrückten Jungen kann niemand mehr rein oder raus und wir brauchen die Cards. Dieser Junge ist eine gewissenlose Simulationsmaschine. Das weiß ich. Ich hab ihn erschaffen. Und ich bin der Einzige, der ihn da rausholen kann. Stinkefinger, hier ist Colonel Moffdog. Können Sie mich hören? Over. Können Sie mich hören? Hier ist Stinkefinger, Sir. Sie sind alle tot. Ich bin der Letzte. Ihre Mission ist abgeschlossen. Kehren Sie zur Basis zurück. Das kann ich nicht, Sir. Ich bin noch nicht gut genug. Gut genug für was, Soldat? Ich kann es besser. Darum bin ich hergekommen. Das ist der einzige Ort, an dem Sie jemals stolz auf mich waren, Sir. Es war gar nicht der Krieg. Ich geh jetzt da rein. Bleiben Sie stehen. Ganz ruhig, Stinkefinger, ganz ruhig. Es war nicht der Krieg, der sie zu dem ihr gemacht hat. Was meinen Sie damit? Ah, Steve, ich bin schuld. Ich hab zu viel von dir verlangt, zu viel Druck auf dich ausgeübt. Aber ich hab das nur gemacht, weil ich dich liebe und wollte, dass du Erfolg hast. Aber du brauchst überhaupt keinen Druck. Denn du bist auch so ganz wunderbar. Ich habe dir das Gleiche angetan wie Amerika, Vietnam. Ich hab versucht, dich zu kontrollieren. Aber jetzt nicht mehr. Ich ziehe mich zurück, Steve. Ich ziehe mich zurück. Es tut mir leid, wenn ich dir wehgetan habe, mein Sohn. Die Feierlichkeiten sind noch in vollem Gange. Wenn du willst, kannst du immer noch singen. Bin ich jetzt gut genug? Du warst immer gut genug, Steve. Ich weiß nicht, wo dieses geringe Selbstbewusstsein herkommt. Aber du musst anfangen, an dich zu glauben. Also geh da raus und singe. Und egal, wie du dich auch anstellst, ich werde es lieben. Oh, say, can you see, by the dawn's early light, girl, I'm gonna rock you in Freedom Town tonight. Das ist er. Der ist um meiner Nachbarin. Ich weiß nicht, wie du bist. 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 Oh, rackets bursting in the air. We now return to Mindquad. Where is he? I don't know. What's going on? John Q. Mind was the best soldier in America. Until his arms and legs got blown off? Not blown off. Blown in. To his mind. I hope that mind of yours runs as fast as your legs, now that they're in it. Because I'm coming for you, John. Bye.